Es ging nur darum, dass ich mein 26 ja, dann, also wenn es mir morgen super geht, dann kann ich mir auch direkt oder Paul kaufen. Okay, stimmt. Super politisé, visite aux musulmans respectueux, pères de famille basse qui brassent la musique. But, okay, you can record it if you want. But you remember the song I told you, 9 minutes of just speaking. This is it. This is this one. And the lyrics are 2 minutes. Ah, ok. 2 minutes. Dès que ça fait un moment, je rote dans la gueule. Ça le fait grave. Écoutez, c'est la famille. T'inquiète. Une histoire de prison. Avec 10 ans. Fais tout sourire, White Fried. White Fried. Tout sourire. Ah, vous m'avez saoulé à filmer de partout. Ouais. Mois de Ramadan, pas de. Komm, Paul. Hat er gestern Nacht nicht erreicht? Hadi hadi sen anlaşırsın. Anlaşırsın. Anne, ohne 2 Wochen, wie heißt das? Ich muss das beobachten, bitte, Paul, geh mal zur Seite. Bitte, bitte, weg mal. Çok çirkin yaşıyorsunuz, yapmayın böyle. Benim sıram. Merhaba. Çok sıcak, çok. Hat hat. Çalışıyor mu? Turkish. Çalışıyor mu? Are you start? Merhaba. Kamerada biri var mı? Paul. Beni de çek. Kamerayı çektik abi. Hangi kanal? PKs vorsehen müssen. Obwohl es, glaube ich, ganz witzig gewesen wäre. Obwohl, eigentlich haben wir es sogar gemacht aus dem PK. Aydın abi buldum. Hey, ja, Paul, zweite Runde. Viel Spaß. Und weiter. Danke. So krass, wir müssen Stiche jucken beim Feuer immer so doll. Ich weiß auch nicht. I'm living close to the sea, so why should I speak about ghetto? I don't have any more inspiration to speak about that. And this album is definitely the best French rap album ever. And this is the last song. And the lyrics are handsome. Transforme le secteur en opinion, je Si, ouais. Par quart de tour et tout. Ah, mais dis-moi, ça te fait quoi de faire 10 tours comme ça? Non! Putain, 3 c'est ans, mort! tu trottais sur 3 doigts, Tombé, 3. parce que lui il arrête pas de nous filmer, bordel. Paul, hast du deinen Bruder noch nicht aufgeklärt? Ja, ach so, darum geht's. Aber, Immer nur. aber, Darum. Der Also- Hausherr hat die erste Nacht. Und da ich nur Schwestern habe. Und neuerdings auch Faruk. ja, wahrscheinlich. Oma Faruk. Nee, aber, Der Paul! Das war jetzt ein privates Gespräch über Paul. Ja, Privatsphäre gibt es ja auf dem Camp nicht. Gab es auch noch nie, Lena, ist nämlich genauso. Weil die Lena, die normalerweise diese Kamera in der Hand hat, die ist nämlich auch immer dabei. Genau, ich glaube, Paul hat auch bei Lena gelernt. Bir daha mı döndü? Kamerayı niye susturdurup duruyor? Konuşamadım duydum geldi. Gib böyle kamera. Aber habe ich ehrlich gesagt auch nicht gehört. Ne de bu kamera? Kamera nerede kamera? Hangi kanal? Hangi kanal? Paul, mach mal einen Schritt zurück, einen Meter zurück. Söyle hangi? Vişvan Channel. Gib böyle. National Geographic. Gib böyle. Aile Vanimo. Çıkıyor. Yaklaş bakayım kameraya. Sen translate. Bak çok içerledim. Yani ne var? Kameraya. Çok
yavaş gidiyorsun ama. Hızlandıran mı? Wow, ne diyeyim? Good. Yeah, that's empty. I don't know. Bad words. They say motherfuckers and so on. I don't know. And just handsome stuff. Always like that, you know. La mère de cul parle déjà de travers. It sounds good. It's handsome. I have to look at YouTube. Yeah.